Mit Traummorgen Danke Andreas Und hier zwischen Lackinhorn und Fletschhorn der Sonnenaufgang. Rechts der Nadelgrat. Die Sonne steigt zwischen Fletschhorn und Lackinhorn hervor. Nach links der Blick Simplon-Gebiet, Furka-Gebiet, Zentralalpen. Und hier grüssen die Berner Alpen mit dem Alekhorn. Und hier die letzten Meter aufs Warhol. Sehr fantastisch. Wir wünschen allen gute Touren. Merci.